Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video lassen wir heute zwei Mikrofone gegeneinander antreten, das DJI Mic 2 und Zoom H1n. Klingt nach wie vor wie eine Krankheit. Beides kommt in diese Tasche. So, wir schnallen das so an, also kommt das so hin mit dem...
So, mein Fazit. Ich habe jetzt die Aufnahmen des DJI Mic 2 und vom Zoom H1n, klingt nach wie vor wie eine Krankheit, angehört im Vergleich. Ich muss sagen, beide sind sehr gut, aber ich finde tatsächlich das DJI Mic 2 besser. Die Spitzen sind von dem, also die Tonspitze, also die, was ist die, ich weiß nicht, wie man das korrekt in der Audiotechnik nennt. Die Spitzen sind, das ist ein bisschen lauter alles, ein bisschen deutlicher. Dafür ist halt das Zoom etwas kerniger, finde ich. Etwas, aber minimal. Ich habe am Anfang gedacht, es gibt keinen Unterschied zwischen denen, aber tatsächlich, wenn man sich die Leiste des Ausschlags ansieht, ist das DJI Mic zwischen 2 und 5 Dezibel lauter. Aber nicht einfach nur lauter, sondern auch viel feiner, was jeden Klang so aufnimmt. Da ist das Zoom H1n ein bisschen grober, finde ich irgendwie. Ich weiß nicht, wie ich das korrekt ausdrücken soll, aber tatsächlich, wenn ich wählen müsste, würde ich jetzt doch zum DJI Mic 2 greifen. Es muss halt wirklich hinterm Rücken sein und ihr dürft keine Kleidung tragen, die flattert. Zum Beispiel, es muss richtig fest an Sitzen, wie zum Beispiel, keine Ahnung, Lederkombi, Lederweste, alles, also so ein Hoodie oder so ein Shirt über die Schutzweste oder so, das flattert und das nimmt es auch auf. Dann ist das mit dem DJI-Mikrofon, da hört man das Ploppen viel, viel besser. Das ist viel sauberer. Aber ganz ehrlich, das Zoom leistet super Arbeit, kann man nichts sagen. Ist natürlich ein bisschen unbequemer, was den Komfort angeht, weil man muss es extra anmachen und dann muss man es extra mit dem Video synchronisieren. Zum Beispiel durch ein Hubgeräusch oder so, das man praktisch in der Aufnahme vom Zoom hört und im Video. Und beim DJI ist es klar, das ist verbunden und das ist sofort in der Tonspur, ist automatisch im Video mit drin. Aber man kann halt, wenn man nur eins hat, ich glaube, man kann mehrere Geräte mit der Cam verbinden, dass man praktisch so wie jetzt sich quatschen kann und gleichzeitig den Auspuff-Sound aufnehmen. Das ist halt der einzige, außer man hat halt zwei. Ich glaube, man kann wirklich zwei Geräte verbinden und dann beide Quellen aufnehmen. Ich habe nur eins und es funktioniert halt in Kombination mit 3,5 mm Klinke, die Lavier, glaube ich, heißen. Lavier-Mikrofone über den Mikrofonadapter, was zu dem DJI Osmo oder sei es Ace Pro sein. Aber Ace Pro funktioniert, oh Gott, jetzt muss ich mal in den Reifen schauen. Ich bin, glaube ich, voll durch das Teil gefahren. Alter, wie das knallt. Schön, schön. Naja, auf jeden Fall, wenn ich mich jetzt entscheiden würde, was Komfort, wenn ich auf den Komfort nicht verzichten möchte, dann würde ich Mic 2 nehmen, weil es ist soundtechnisch gefällt das mir echt besser. Aber man müsste es mit dem zweiten ausprobieren, ob das dann in der Cam dann praktisch alles aufnimmt, weil das Problem ist, wenn man so ein normales Lavier-Mikrofon hat, dann und das Mic 2, dann aber nichts dazu quatschen, während man fährt. Also eins von beiden. Außer man hat, denke ich mal, 2 Stück. Mit 2 würde es bestimmt gehen, beides. Schön.